Es kurzes Märli aus dem Klostergarten. Nach dem Schweizer Schriftsteller Albin Zollinger. Frei erzählt in Schweizer Mundart und modernisiert von mir, Tanja alias Wortfeger. Nicht übel ist die Geschichte, wo sich in Moorlund an der Nordsee soll ereignet haben. Dort haben die Mönche sich vergnügt zu der Tageszeit, wo die Flut durchs Laub geschimmert hat. Sie haben sich gefreut über den Besuch vom Meerwolf, Seekönig, von Nixen und Necken. Ein Neck ist ein Wassermann, dem nachgesagt wird, dass er junge Meitli mit Harfenklang zu sich ins tiefe Wasser lockt. Dort, zwischen all dem Grünen, haben die Mönche genüsslich Rettich und Lachs gegessen und dazu Wein getrunken. Davon hat Gott erfahren. Er hat sich auf stille Sohle dem gemütlichen Gelage im Garten genähert, wo jeder Mönchsbrüder seine Nixe an seiner Seite hat und dabei mit Flossenhänd und Salzbärt vom roten Wein geschlürft hat. „Was suchet ihr da?“, hat der Herrgott sie gefragt. Die Mönche haben geahnt, wer da vor ihnen steht, und haben schnell geantwortet: „Wir suchen Blumen.“ „Ei, ihr findet Blumen, wo nur Kraut wächst?“, hat sich Gott gewundert. „Ja, meine guten Freunde, dann will ich euch ein paar erschaffen.“ Und Gott hat noch nicht mal die Hand erhoben, wo der Abt schon als Blumenkohl dagestanden ist. Die Körper der Wassermänner sind geschmolzen und von ihnen sind nur noch die Bärte geblieben, grün und mit zierlichen Schneckenmuster. Der König und die Königin haben ein Sammetkleid bekommen mit Grün und einer Krone. Sie sind Sonnenblumen geworden. Die hübschen Fräulein haben sich in Lianen und Malven verwandelt, wo sich sanft im Wind bewegt haben. Kapuzinerbrüder sind vor Schreck alle Wände und Mauern darauf geflüchtet, doch die Strafe vom Herr hat sie nicht weniger getroffen. Sie sind, wo immer sie grad gestanden sind, kleben geblieben als es Kraut, und nur ihre Kapuzen haben artig im Meerwind bimmelt. Der Herrgott hat seinen Spass gehabt an dieser still gewordenen Gesellschaft aus grün, herrlichen Blüten und goldenen Kerzen. Und all die Blumenpracht ist bis zum heutigen Tag in den Gärten geblieben.